Herzlich willkommen zu unserem Let's Play Together Minecraft, Folge 35. Ja, wir sind immer noch auf unserer Strandhütte, wie ihr seht, und letztes Mal haben wir das Dach gebaut. Also ja, fast fertig. Ja, angefangen. Und das machen wir jetzt natürlich fertig. Es ist Minecraft 1.2.3, also 1.2 ist gestern rausgekommen, jetzt ist schon 1.2.3, was noch ein paar Bugs gefixt haben. Ja. Neu ist zum Beispiel Redstone-Lampe. Genau, können wir mal so eine machen, das wäre nämlich noch cool in diesem Haus. Dann müssen wir nicht da die blöden Fackeln haben. Ich weiß nicht, wie es geht. Ich habe die neue noch nicht angeschaut, wie das Zeug Ich geht. Weiss, wie es geht. Kannst du mir schnell. Oder hat es Glowstone noch da drin? Hast du noch Glowstone, oder? Nö. Was, nö? Nein, habe ich nicht. Wieso nicht? Ich habe gemeint, du hast gesehen, die Kiste. Nein? Ah. Da vor außen haben wir noch Glowstone. Aber müssen wir den jetzt abbauen? Ja, es sind fünf Blöcke da. Ah, fail. Ah ja, etwas Neues noch: Zombies können Türen auftun. Das ist, finde ich, ein bisschen blöd, aber. Machen wir halt einen Eisengolem. Genau, Eisengolems, die sind auch geil. Und das ist jetzt gerade ein bisschen Verschwendung. Aber egal. Ich zeige euch jetzt, wie das aussieht. So viel gerade. Oh, nee, dann halt. Ja, machen wir das mal so. Weitere Neuerung: Man kann jetzt doppelt so hoch bauen wie bis jetzt. Das heisst, wir können jetzt da einen riesigen Turm bauen, der über die Wolken rausgeht, bis hier irgendwo rauf. So, jetzt machen wir mal Glowstone. Und jetzt kann man nämlich so eine Redstone-Lampe machen. Okay, dann halt Redstone-Lampe. Oh, aus Glowstone Redstone-Lampe. Ja. Logisch. Ja, es heisst so, aber ich habe jetzt nicht genug Redstone, um noch eine mehr machen. Also jetzt hätten wir mal zwei. Und jetzt können wir nämlich da die wegmachen. Ich glaube auch, die sind viel heller als die Fackeln. So wie viel ich weiß. Das ist gut möglich. Aber jetzt brauchen wir natürlich noch etwas, wo wir sie einschalten können. Und das haben wir natürlich wieder nicht, oder? Ah, Wenn wir Dann warte, machst du halt ich schnell glaube, einen einen Hebel. Schalter kann man doch mit einem Cobblestone machen, oder? Ja, genau. So. Wird schon wieder dunkel. Das ist eigentlich gerade gut, können wir es ja gerade zeigen. Dann machen wir jetzt da mit Holz so und so und so. Und jetzt können wir die einschalten. Was machst du überhaupt? Ein bisschen da unten der Ding schöner. Schöner. Sieht aber irgendwie ein bisschen. Ja, ich weiß, ich habe zu wenig Ding gehabt. Ja, Zu egal. wenig. Ich frage mich jetzt, ob die Lass mich Zombies in Ruhe. Nachher da rein können. Sie schlagen die Türen kaputt. Ja, stimmt, sie schlagen die Türen kaputt. Ah ja, stimmt, sie können sie nicht auftun, sie schlagen sie einfach kaputt. Aber Dings, die Villagers können sie jetzt auftun. Die können übrigens jetzt auch Kinder bekommen. Wölfe können auch Kinder bekommen. Und es gibt jetzt so Katzen. Geparde oder Leoparde, ich weiß nicht genau, was der Unterschied ist. Wildkatzen sind's. Sie sehen aber aus wie Geparde. Aber es sind Wildkatzen. Also sollten sie sein. Ja, auf jeden Fall kann man die zähmen und nachher sind es einfach normale Hauskatzen. Und ich komme jetzt da irgendwie ein bisschen hobbylos im Zeug rum. Darum sag Machen ich die jetzt denn etwas eigentlich etwas? Sie laufen dir einfach nachher, aber wenn du ein Monster angreifst oder so, machen sie nichts. Sie schauen dich nur doof an. Also sie bringen eigentlich nichts. Jetzt muss ich irgendwie dort raufkommen. Wie wollen wir das jetzt eigentlich da machen? Alles mit Was? Zaun ausfüllen. Ja, ich habe jetzt Minecraft auf Deutsch umgestellt. Schweizerdeutsch habe ich noch nicht gehabt, das mache ich dann noch. Ich weiß nicht, ob es ist ein bisschen scheiße. Schweizerdeutsch, finde ich. Findest du, wieso? Ich kann dir sonst mal die Datei zeigen. Wir haben Ich ja find's letztes Mal hast du ja du in deinem, wo du aufgenommen hast, hast du ja auch schon drin gehabt. Stimmt, dort könnt ihr ja schauen. Und dann könnt ihr. Ah nein. So. Also sicher mal die auch noch aushaken. Wow, braucht man an der Leiter lang, um etwas abbauen? Ist schon immer so gewesen. So lang. Ja. Habe ich nicht. Ist mir nie so Aber aufgefallen. seht ihr jetzt, die ein einzige Redstone-Lampe leuchtet das ganze Ding aus. Und mit einer Fackel, wenn wir jetzt das mal wieder vergleichen, tun wir mal eine Fackel da oben drauf. Okay, es ist etwa gleich, glaube ich. Nein, es ist nicht gleich. Schau, wenn... Es ist ein bisschen... Okay, es ist nicht gross, aber es ist ein bisschen heller. Ich hätte jetzt gedacht, das ist mehr, aber egal. Was machst du jetzt da immer noch? Immer noch verschönern? Jetzt kannst du schauen. Ich finde es viel besser. Dschungelbiom gibt's auch? Das sollte ich... Neu. Ja, das ist wahrscheinlich die grösste Erneuerung. Und Dschungelbiom. eben so Zombies und so haben neue künstliche Intelligenz eingebaut bekommen. Die sind jetzt ein bisschen schlauer geworden. Die können auch, glaub ich, um die Ecke rumlaufen und so, wenn ich jetzt um die Ecke würde laufen. Hä? Er ist gleich noch dummer, läuft wieder von mir weg. Zombie, Nein, Zombie, das ist Zombie. gescheit, der weiss, dass er stirbt, wenn er uns angreift. Aber so langsam sind sie immer noch. Und durchs Feuer laufen sie auch. So. Aber das kann er jetzt sehen. Und kann er echt auch da drüber laufen? Nein, für das ist er zu doof. Aha, Opfer. Hey, das ist meine. Wow, nein. Wow, Creeper. Fuck. Juhu, unser erstes Creeperloch. Nein, ist nicht. Und die Spinne kommt auch noch grad? Nicht. Da ist noch ein Skelett. Was hast du das für ein Behinderter gewesen? Du hast ihn ausgelöst. Ich weiss, ich hab's gemerkt. Egal, flicken wir dann nachher mal. Lass es zuerst mal Tag werden, sonst kommt dann nochmal einer. Ups. Ich sollte vielleicht da mal eine Leiter machen oder so. Das Skelett steht dort unten und schießt nicht. Gell? Oh, ich bin Level 6. Ich bin Prestige 1. Nein. Leider noch nicht. Wir müssen jetzt unser Dach machen. Oh ja, stimmt. Kommen wir grad. Ich mach nur noch schnell. Also Häke haben wir noch 8. Ich weiß nicht, ich würde jetzt mal probieren, einfach alles ausfüllen mit denen. Ja, das ist jetzt auch schlau gewesen. Komme ich echt da drauf? Ah, vielleicht nicht mit dem Schwert und nicht mit der Axt, sondern mit dem Gunpowder tut man auch abbauen. Genau. Ja, ist doch logisch, Das oder? macht man immer so. So. Nein, hast du Birken? Wieso Birken? Weil Ah, der ist ein Birkenbaum Birken kaputt gegangen ist. Vielleicht haben wir, aber musst du schauen. Ich habe jetzt Nein, sowieso ich baue jetzt auch die Birke ab und das durch normal ersetzen. Ich habe noch ein normales Holz. Sonst. Ja, Holz habe ich noch genug. Hä? Leuchtstein heisst der da. Auf Deutsch. Der Glowstone. Schön. Ich brauche jetzt mehr Häke. Und für das brauche ich mehr Holz. Haben wir irgendwo einen Schneegolem? Oder ist das auch gerade ein Schneebiom da? Nein, das ist falsch. Okay, ich hab verhängt, wie man Häke gemacht. Wir sollten wirklich mal wieder in die Mine gehen und ein bisschen Eisen sammeln. Ich möchte nämlich so einen Eisengolem? Eisengolem. Ah, Ja. so macht man die, genau. Willst du das aus Häke machen? Jetzt habe ich 24 da, die habe ich vor irgendwie nicht gesehen. Fail. Ja, wieso nicht? Okay, dann erinnert es vielleicht ein bisschen mehr an ein Gefängnis als an etwas anderes, aber... Ja, oder wie wollen wir es sonst machen? Ich weiss nicht, mir ist es eigentlich egal. Ist nur eine Frage gewesen. Ja, hast du keine Idee? Normales Holz auf der Seite. Normales Holz. Ich probiere es jetzt mal. Fail. Hast du einen Knochen dabei? Okay, das geht nicht. Ein Knochen? Ja, Mhm. 12, wieso? Kann ich einen haben? Für was brauchst du einen Knochen? Ah, Bone Meal. Ju. Nur zwei? Es sind drei. Ja, gefunden. Ja, das war jetzt auch schlau gewesen. Ich bin irgendwie ein bisschen aus der Übung im Minecraft spielen, auch wenn das irgendwie schwer vorstellbar ist. Ja, ist wirklich schwer vorstellbar. Aber ich weiss noch, dass man mit einer Schaufel Erde abbaut. Siehst du? Ich bin immer noch voll Profi. Und jetzt machen wir dort einfach normal rein. Vielleicht so. Irgendwie. Kann ich noch ein bisschen mehr Knochen haben? Wieso? Für was brauchst du noch? Ja, warte, ich gebe dir sie einfach. Da. Was machst du jetzt mit denen? Ein bisschen schöner da vorne, ein bisschen mehr Insel haben. Wie findest du das? Weißt du noch gerade? Also ich finde es irgendwie scheiße. Okay, schon. Wieso habe ich Aus einfach zwei Leitern? Spitzhacken? Liane kann man auch hochklettern. So und so und jetzt. Nicht nicht gut. Jetzt müssten wir dort schnell rauffliegen können. Und wir spielen ja immer noch ohne Cheaten. Meistens. Immer. Wir haben noch nie gecheatet. Nein. Nein. Ja, es sieht irgendwie komisch aus, aber können wir jetzt mal so lassen. Was meinst du dazu? Ich finde es gut. Nein, eigentlich nicht, aber. Die oberen müssten wir vielleicht noch. Ach komm, ist ja gleich. Ich mache es jetzt einfach so. Wieso habe ich es gemacht? He? Oh, das ist natürlich jetzt auch wieder genau so eingeplant gewesen, dass es genau längt. Oh. Nein, jetzt habe ich das Gras kaputt gemacht. Jetzt ist es schon wieder da. Ja. Dich hört man gerade im Moment so gut und du redest so viel. Ja. Ich muss mich konzentrieren, um das Gras zu setzen da. Das ist schon kompliziert, lach nicht. Oh. Hast du noch mehr Dum, dum, dum. Knochen? Ich habe schon noch ein paar, ja, aber... Ah, so machst du das. Und da hast du auch Bäume gesehen. Bäume? Ja. Ein paar Bäume mehr habe ich gemacht. Mhm. Sieht schon langsam gut aus. Ja, wenn wir jetzt auf... Wie viel Knochen brauchst du echt noch? Das Ich hat man, tue glaub, einfach früher ein auch nicht bisschen können im Fall. Da einfach so vorbeilaufen an diesen Hägen. Ohne dass man gerade abgeht. Ich gebe dir einfach noch den Rest, den ich kann. Ja, jetzt können wir wieder, wir müssen so oder so mal wieder zurück, dort haben wir noch Eisen. Ich muss Siehst einfach unbedingt noch Eisengolem machen. Siehst du? Jo. Gut. Ein Eisengolem. Ich habe ja Eisen dabei. Wie viel? 36. Das langt aber für keinen, oder? Ich weiß nicht, warte mal schnell. Oh, man braucht 9 und man braucht... 9 mal 4. Es langt genau, aber das Problem ist, wenn wir wirklich 36 Eisen verputzen, nur für so ein Ding, das uns nachher davonläuft. Er läuft uns nicht davon. Er geht ja nicht durchs Wasser, habe ich gemeint. Ja, stimmt. Aber hast du einen Kürbis? Ja, habe ich vier sogar. Wenn wir den wirklich machen? Obwohl, er wäre schon hure geil. Vor allem da unten, dann schlagen sie die Türen nicht ein, er macht alle K.O. Dann müssen wir einfach schauen, dass er nicht plötzlich verschwindet, weil das wäre mega schade. Okay, machen wir ihn. Wo machen wir ihn? Da vorne. Also für die, die es jetzt noch nicht wissen, das ist ein Eisengolem. Genau, machen wir ihn gerade vor unserer Tür. Und das ist... Oh, habt ihr das gehört? Kann das Was? sein, dass das... Ich habe sie aufeinander gesetzt, nachher ist so ein komisches Geräusch gekommen. Okay. Jetzt warte, stopp, stopp, stopp. Nein, ich Nein. hätte noch etwas sagen. Aber jetzt ist er schon da und er ist verdammt geil. Siech, Mann, der ist, weißt du, Kasten. Und er hat sich angezündet, fuck. Warte, wir müssen das Feuer ausmachen. Nein, ich glaube, es macht ihm doch nichts. Der ist auch Sowieso, nicht unsterblich. Aber es braucht, weißt du, viel Diamantschläge, bis der überhaupt mal down ist. Hallo. Und er ist friedlich. Das heißt, man kann ihn schlagen, so viel man will. Aber er ist riesig, Mann. Können wir gerade mal so vergleichen. Okay, so. Er ist etwa sicher zwei Köpfe grösser als ich. Und hat die gleich gefällige Nase wie die Villagers. Thaddeus-Nase. Voll. Dort hat es ein richtiges Wir müssen ihm aber einen Schwanzgesicht. Namen geben. Und nicht Thaddeus. Schwanzface. Das ist keine gute Idee. Nein. Kommt er wieder rauf? Ich weiß nicht. Kann er gumpen? Ja, doch, er kann gumpen. Bei dem Gewicht. Ja. Hast du auf die Zeit geschaut? Nein, habe ich nicht. Aber ich denke, wir sind jetzt dann gleich fertig. Okay, unser Namenlose da unten lassen wir jetzt halt mal namenlos, wenn dir nichts einfällt, weil mir fällt nämlich auch gerade nichts ein. Nein, ich habe eine gute Idee. Zuschauer sollen uns einen Namen sagen, wie er heisst. Ich könnte ihn nochmal genau anschauen. Was haust du einfach ab? Ey, schau mich mal an. Genau so. Also, überlege dich mal nicht. einen Namen für den. Mit seinen vielen Augen. Gut. Ja, in dem Fall wäre das, glaub ich, mal die Folge gewesen, hä? Der Stufe 1000 tut noch unsere Bötli irgendwie fortrühren. Also, tschüss. Und, ja. Wir sagen tschüss. Oder so. Und der Also, auch. tschüss.